Hey Leute und herzlich willkommen zurück zu C++. Heute räumen wir so ein bisschen mit Sachen auf, die ihr wahrscheinlich schon irgendwann mal gesehen habt oder gehört habt, aber noch nie wirklich selber benutzt habt, weil ihr irgendwie keine Ahnung hattet, wozu. Ja, das erste, was wir machen wollen, ist das Schlüsselwort this. Okay. This bedeutet sozusagen, ihr verweist auf das aktuelle Objekt. Das heißt, sagen wir mal, ich rufe die printMe-Funktion auf dBart_d auf. Das heißt, wir sind jetzt hier drin und ich möchte this.x schreiben und hier this.y und this.z. Dann bedeutet das ganz einfach Folgendes: Ihr habt hier this als das Objekt, auf dem die Funktion gerade aufgerufen wurde. Also wäre, wenn ich hier dBart_d.printMe aufrufe, this das Objekt dBart_d in genau diesem Fall. Und wenn ich das einfach weglasse, dann funktioniert es zwar auch, aber man ist sich ein bisschen unsicherer, also man sollte irgendwie immer schauen, dass man das this dabei hat. Vor allem, wenn man hier oben zum Beispiel einen Konstruktor hat und man möchte hier die Werte x, y und z übergeben und dann möchte man die zuweisen, naja, dann haben wir hier x von x, das ist ein bisschen, dann sagt man lieber this.x und this.y und this.z, okay? Das heißt, this macht eigentlich nichts anderes, als euch tatsächlich das aktuelle Objekt, auf dem die Funktion aufgerufen wird, zu übergeben. Da könnt ihr dann natürlich auch sagen, this.plus oder this. Irgendeine Funktion, die ihr gerade benutzt oder sowas. Also das funktioniert alles. Ist einfach hübscher und man weiß tatsächlich dann, was da gerade passiert. Also schreibe ich jetzt hier einfach mal this.b, nicht this.b, Entschuldigung, this.y und this.z. Im Prinzip ändern tut sich rein gar nichts. Achso, doch, es ändert sich was, ihr habt es gerade an dem Fehler gesehen. Und zwar, wir bekommen hier tatsächlich nicht this da rein, sondern wir bekommen nicht das offizielle große, riesige, fette Objekt auf den Stack gelegt, sondern wir bekommen nur eine Referenz. Und das ist das zweite, was ich euch zeigen wollte, nämlich Referenzen. Call by Reference und Call by Value. Werden wir aber gleich machen, wenn ich das hier gefixt habe, so. Und hier unten auch nochmal, das ist irgendwie in C++ ziemlich aufwendig, hier überall diesen Pfeil reinzuschreiben. Wie gesagt, ich komme ursprünglich aus der Java-Ecke, da braucht man hier keine Pfeile, da hat man einfach immer den Punkt drin stehen. Okay, wenn ich das jetzt ausführe, ist genau dasselbe, als hätte ich keinen this vorne dran geschrieben. So, jetzt das nächste. Warum brauche ich hier jetzt einen Pfeil und keinen Punkt? Naja, weil ich tatsächlich einen Call by Reference mache und eigentlich auch hier machen sollte. Das wäre zumindest intelligenter. Ihr habt es gesehen, wenn ich hier ein Sternchen reinmache, bekomme ich den Fehler, dass tatsächlich hier unten eigentlich eine Referenz stehen müsste. Das heißt, ich müsste hier mit einem Pointer arbeiten auf Number of 911. Das heißt aber wieder, ich kann nicht Nukular plus Number of 911 einfach machen, sondern ich muss hier dämlicherweise immer und vorne dran schreiben. Oh ja, natürlich, hier muss ich es auch noch ändern. Hier die Pfeile rein. So, also da muss ich das immer so umständlich machen, dass ich hier dieses Add machen kann. Das ist ziemlich doof, weil ich möchte einfach Nukular plus Number of 911 machen. Aber ich will zusätzlich trotzdem nicht dieses riesige Vektorobjekt auf meinen Stack legen, denn wenn ich das 100 Mal mache oder sowas, dann verbraucht es einfach zu viel Platz. Das ist halt einfach so. Und deswegen möchte man das möglichst vermeiden, dass man hier tatsächlich ein komplettes Objekt, so wie wir das bisher gemacht haben, einfach Vektor B reinstecken. Das braucht nämlich hier den kompletten Platz, den ein Vektor, also sprich den Platz von 3 Doubles, einem Konstruktor, einer Funktion und noch einer Funktion, und das ist eine ziemlich kleine Klasse, um genau zu sein, das verbraucht einfach ungefähr den 6-fachen, mindestens eher mehr, eigentlich eher den 9-fachen Speicherplatz, weil doppelt so groß sind wie Integer, verbraucht den 9-fachen Speicherplatz von einem Pointer auf unserem Stack. Das heißt, es ist einfach 9-mal so groß. Das ist nicht geil, das ist absolut scheiße. Und deswegen möchte ich hier eigentlich immer mit einem Pointer arbeiten. Das Problem, was ich mit einem Pointer habe, ist, ich kann hier unten kein und mehr reinstecken. Also das wäre jetzt tatsächlich auch schon Call by Reference. Was ich jetzt hier also mache, ist, ich mache das Ganze getrickst. Ich möchte hier tatsächlich nur eine Adresse. Und ja, so ist es dann, als würdet ihr tatsächlich das Objekt übergeben. Aber ihr habt trotzdem einen Call by Reference. Okay, jetzt nochmal ganz kurz, also es hat quasi 1:1 funktioniert. Jetzt nochmal ein ganz tolles Beispiel, was ich im Internet gelesen hatte. Der Unterschied zwischen Call by Reference und Call by Value. Okay, also Call by Value ist das hier ohne irgendwelche Pointer-Arithmetik und Call by Reference ist das hier oder das hier. Das sind beides Call by Reference. Das ist allerdings irgendwie die angenehmere Variante, weil ihr dann nur das hier reinschreiben müsst.
So, jetzt, wie kann man sich Call by Reference vorstellen? Überlegt euch einfach mal so, ich schicke euch einen Link zu einer Webseite, dann ist dieser Link ein Pointer auf diese Webseite und ihr könnt einfach diesen Link aufrufen und landet auf derselben Webseite wie ich, nämlich auf der Webseite von dem Server. Das ist ein Pointer. Ein Pointer liefert euch, oder auch ein Call by Reference, liefert euch dasselbe Objekt. Das heißt, wir arbeiten nachher auf demselben Objekt. Und wenn ihr euren Pointer zerstört, also sprich euren Link zu der Webseite zerstört, dann zerstört ihr nicht die Webseite selber, sondern ihr zerstört einfach nur euren Zugriffspunkt sozusagen auf die Webseite. Also ihr findet sie danach einfach nicht mehr. Außer ihr habt es euch gemerkt, aber das ist unwahrscheinlich bei Pointern. Okay, jetzt was ist Call by Value? Call by Value wäre, wenn ich euch die komplette Webseite schicke, sprich eine HTML-Datei. Aber wenn ich dann was an meiner HTML-Datei ändere, dann seht ihr plötzlich keine Änderung mehr, weil ihr eine komplett andere File habt. Das heißt, ihr habt sozusagen eine Kopie dieser Webseite nachher in der Hand. Okay, das ist sozusagen der Unterschied. Ja, und ich würde sagen, das war es auch schon für dieses Mal. Ich weiß, es war ein ziemlich kurzes Video. Ich wollte euch eigentlich nur das erklären und eben diesen Call by Reference. So werdet ihr relativ häufig Funktionen sehen. So kann man nämlich einfach sagen, das ist trotzdem Call by Reference, aber ich kann ganz normal mein normales Objekt reinstecken, ohne jetzt hier irgendwie nachher mit Pointern oder sowas rumhantieren zu müssen. Hier kann ich sogar mit B-Punkt zugreifen und nicht mit B-Pfeil. Das ist sozusagen der ganze Trick bei der Sache. Okay. Ja, das war's von meiner Seite. Ich hoffe, es hat euch gefallen und wir hören uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.